Herzlich willkommen zu Weekly, dem Nachrichtenpodcast der deutschen MIT Technology Review. Darin wollen wir jede Woche Nachrichten aus Technik und Wissenschaft einordnen, um einfach besser zu verstehen, was hinter der Nachricht steckt. Und jetzt geht es los mit Weekly. Hey zusammen. Unser heutiges erstes Thema ist die Abschaffung der Solarförderung. Mein Kollege Gregor Honsel hat recherchiert und sich auch dabei ein bisschen aufgeregt. Wie immer, sorry dafür. Gibt's ja auch Grund. Außerdem schauen wir auf unsere Schuhe, also nicht ganz genau, nämlich eher auf das Phänomen und warum die Schuhe quietschen und was das vielleicht mit Erdbeben sogar zu tun hat. Dazu hat meine Kollegin Andrea Hofrichter einen Artikel geschrieben. Zu guter Letzt haben wir noch einen Medientipp mitgebracht, auch wieder von Gregor Honsel. Er hat nämlich ein paar neue Folgen der ZDF-Serie Geheimnisvolles Universum geschaut und hoffentlich ein paar spannende Space Facts mitgebracht. Mein Name ist Nils Bolder. Ich bin bei T3N zuständig für Podcast und Bewegtbild. Und diese Woche darf ich mal wieder diesen quietschlebendigen Podcast moderieren. Viel Spaß beim Zuhören. Gregor, du hast dich ja, ich habe es gerade schon angekündigt, wieder ein bisschen mit dem Erneuerbaren Energiengesetz beschäftigt, beziehungsweise einem geleakten Gesetzesentwurf. Was steht denn da jetzt konkret zur Solarförderung drin? Also der größte Aufreger dabei ist sicherlich die geplante Abschaffung der Einspeisevergütung für Anlagen bis 25 Kilowatt. Also das sind halt kleine Aufdachanlagen, so üblicherweise haben die so bis 10 Kilowatt, die man sich auf Einfamilienhäuser setzt. Die Einspeisevergütung dafür soll abgesetzt werden mit dem Argument, dass die sich ja schon alleine wirtschaftlich tragen, und zwar durch den Eigenverbrauch. Das ist nicht ganz falsch. Also wir machen mal kurz eine Rechnung auf. Die Einspeisevergütung ist im Moment bei 7,8%. Also knapp unter 8 Cent pro Kilowattstunde. Und das ist natürlich nicht viel. Wenn du überlegst, Haushaltsstrom kostet 30, 35 Cent. Wenn du den nicht verbrauchst, sondern stattdessen den Strom vom Dach nimmst, sparst du halt 35 Cent pro Kilowattstunde. Also die Einspeisevergütung spielt eigentlich keine große Rolle. Und umso mehr als Speicher immer günstiger werden, kann man auch möglichst viel von dem eigenen Solarstrom selbst verbrauchen, dass man also auch den Strom aus der Mittagszeit noch ein bisschen Abend retten kann und dann möglichst viel Eigenverbrauch. Das ist mittlerweile relativ auskömmlich. Insofern ist das jetzt klingt das jetzt nach keiner großen Katastrophe. Ist es eigentlich auch nicht so. Die wirkliche Musik spielt bei der Photovoltaik eher bei großen Freiflächen-Solaranlagen. Da reden wir eher im Bereich von Megawatt oder hohen dreistelligen Kilowattbereichen. Warum ist das jetzt ein Problem? Also erstmal ist es ja so, dass ja natürlich parallel dazu auch die großen Photovoltaik-Freiflächenanlagen, denen geht es ja auch an den Kragen. Also man kann jetzt nicht sagen, ja, was kümmert uns die kleinen Anlagen, ne? Hauptsache die großen. Den Großen geht es ja auch in den Kragen. Also über verweigerten Netzanschluss zum Beispiel. Das ist jetzt wieder ein Teil, das mit dem Netzpaket zusammenhängt, wo ich mich letzte Folge darüber aufgeregt. Nee, da habe ich mich über das Gewerbe wo ich mich über 4 Folgen vorher mal drüber aufgeregt habe. Genau, also es ist ja so eine kleine Nadelstiche, ne? Das ist per se jetzt nicht das große Drama, auch nicht für die Energiewende. Aber es sind so kleine Nadelstiche und man denkt sich immer, man braucht doch jede einzelne verdammte Kilowattstunde. Und dadurch wird halt jetzt trotzdem weniger zugebaut. Ne? Und wofür brauchen wir diese Kilowattstunde? Zum Beispiel für die heißgeliebten E-Fuels und Wasserstoffe, die jetzt verbrannt werden sollen. Dafür brauchen wir ganz viel erneuerbare Energie. Also im Rahmen des Gebäudeenergiegesetzes, wo ich mich letzte Woche aufgeregt habe. Und ja, genau. Und ganz konkret, diese Solarfarm hat natürlich auch
Warum ist die schlecht? Weil zum Beispiel Hausbesitzerinnen und Hausbesitzer weniger zubauen, als sie eigentlich von der Dachfläche her könnten. Normalerweise ist ja der begrenzte Faktor die Dachfläche, passt halt nur so und so viel drauf, aber macht ja Sinn, wenn ich mir so ein Ding schon aufs Dach setze, dann mache ich das Dach halt ganz voll. Wenn du jetzt aber nur auf deinen Eigenbedarf schaust, kommst mit deutlich weniger aus, wird weniger zugebaut, ist doof. Der zweite Punkt ist natürlich auch so eine Sache der sozialen Teilhabe. Auf die Art und Weise kommen zumindest Eigenheimbesitzerinnen und Besitzer selber in die Lage, erneuerbare Energien einspeisen zu können. Und das macht natürlich auch daraus eine Bürgerenergie. Also es ist dezentral, da verdienen halt Bürger das Geld und Bürgerinnen und nicht Konzerne. Demokratisch? Demokratisch, ja. Gut, man kann es einwenden, Mieterinnen und Mieter haben da nichts von, sondern nur halt so die bürgerliche Mitte mit dem eigenen Häuschen. Stimmt zwar alles, aber wenn die jetzt auch da rausgedrängt werden, ist sie auch keinem geholfen. Nutzt ja Mietern und Mieterinnen genauso wenig. Ich hätte jetzt sogar noch ein bisschen vorher Mhm. angesetzt oder mit einer Frage angesetzt, weil ich mich gerade frage, wie funktioniert denn jetzt gerade diese Energieeinspeiseförderung? Mhm. Was ist das Vergütung. deutscheste Wort, was es gibt? Vergütung. Okay. Ja, ist auch deutsch, aber auch nicht besser. Genau. Ja, wie funktioniert das denn jetzt, wenn ich Mhm. jetzt so ein Solardach habe oder mir bauen lassen Mhm. würde? Du bekommst eine feste Vergütung für jedes Cent, für die Kilowattstunde, die du ins öffentliche Netz einspeist. Und was du nicht einspeist, kannst du selbst, also du verbrauchst so viel, wie es geht selber aus wirtschaftlichen Gründen, wenn du vernünftig bist. Und was darüber hinausgeht, kannst du einspeisen. Und dafür kriegst du dann die 8 Cent, knapp 8 Cent. Und du kannst dich auch entscheiden, nur einzuspeisen, ohne Eigenverbrauch, dann kriegst du ein bisschen mehr, macht aber wenig Sinn. Dann verliert man halt ein bisschen Geld, was man noch Genau. zusätzlich verdient. Genau. Und jetzt musst du allen Überschuss, den du hast, also so wie das der Plan vorsieht, sollst du jeden Überschuss, den du hast, nicht mehr einspeisen können automatisch, sondern musst es direkt vermarkten. Das heißt, du suchst dir einen Dienstleister und der verkauft diese Strommengen an der Strombörse. Also ein Mittelmann noch oder eine Genau, Mittelfirma da genau. noch zwischengeschaltet. Genau. Was für Privathaushalte viel zu aufwendig ist. Und du hast natürlich wieder einen Dienstleister, der auch Geld dran verdient. Und das größte Problem ist natürlich, dass du genau dann Strom loswerden willst, wenn alle Strom loswerden wollen, nämlich wenn wenig Bedarf da ist und wenn die Sonne scheint. Das heißt, dann machen sich natürlich auch die ganzen Leute, macht sie die Solarenergie, das ist ein generelles Problem, an der Strombörse selber die Preise kaputt. Und da gibt's halt nichts für. Also wird die Energie dann einfach, ja, werden die Anlagen abgeschaltet, obwohl sie da sind, und da geht halt Energie verloren. Und das zu einer Zeit, wo wir echt jede Kilowattstunde, wie schon erwähnt, gut brauchen können. In deinem Artikel hast du ja auch mit ExpertInnen drüber gesprochen oder zumindest zitiert. Ja. Was sagen die denn zu diesem Gesetzesentwurf oder zu diesem geleakten Gesetzesentwurf? Das ist unterschiedlich. Einige sagen, ja, es ist durchaus vernünftig, weil tragen sich ja selber, müssen nicht ewig subventioniert werden. Das stimmt auch. Also sie können echt nicht ewig subventioniert werden. Andere argumentieren halt so wie ich, oder andererseits ich argumentiere so wie die, weil ich mir auch erstmal die Expertenmeinungen da anhöre und daraus meine eigene Meinung bilde. Also das ist auch so ein Tenor, meine Argumentationslinie, die sich auch bei Expertinnen und Experten findet. Du meintest ja auch, dass es irgendwie so eine Art Sabotage in 3 Schritten und für dich hat das ja irgendwie schon ein System, so wie ich das rausgelesen habe. Was sind das für 3 Schritte? Was ist das für ein System? Genau, also erstmal wird irgendwas geleakt. Das PV Magazine schreibt da sehr sarkastisch, oh, da ist mal wieder irgendwas vom Lastwagen gefallen in Berlin. Warum, weiß ich nicht, um erstmal das Thema zu setzen oder dass sich halt ein bisschen die Welle der Empörung zu brechen, weil am Anfang sagen alle, ja, ist ja nur ein Entwurf, jetzt regen wir uns erstmal über konkrete Gesetzentwürfe auf und nicht über irgendwelche geleakten Entwürfe. Und wenn es dann wirklich ernst wird, sagen alle, ja, aber es war doch nicht neu. Also vielleicht so ein bisschen die Empörung zu managen.
Oder ich weiß es nicht. Oder vielleicht ist es auch nur versehentlich geleakt, ich weiß es nicht. Jedenfalls ist das so ein gewisses Muster, dass bevor mal irgendwas Konkretes rauskommt, erstmal irgendwas geleakt wird, dass sich erstmal alle aufregen können und dann kommt irgendwas bei rum, naja, was dem entspricht oder auch nicht. Und ja, man verliert auch den Überblick, ne? Man weiß Klar. jetzt gar nicht, was ist jetzt angesagt, für was lohnt es sich aufzuregen, was nicht, ne? Ist halt auch ein bisschen Verwirrung. Man ist dann auch irgendwann mental überladen, weil du jetzt nie Ist das verstehst, jetzt schon was war passiert? jetzt Ist das noch nicht Phase. passiert? Genau, ja. Genau. Ähm, der Schritt 2 ist natürlich, sage mir, dass dir die Klimaziele egal ist, ohne mir zu sagen, dass dir die Klimaziele egal sind. Es wird natürlich immer gesagt, bei jeder Maßnahme wird halt betont, nein, wir bleiben bei den Klimazielen von Deutschland. Wir fassen unsere Klimaziele nicht an. Äh, aber dann wird genau nichts getan, um sie zu erreichen. Also die Maßnahmen werden halt immer weiter zurückgenommen, wobei wir jetzt nicht mehr auf der Zielgeraden sind. Also jetzt ist schon abzusehen, dass wir die Klimaziele nicht erreichen werden. Und da werden auch alle Maßnahmen, die dazu beitragen können, werden so langsam unterhöhlt. Aber nein, die Ziele fassen wir nicht an. Und dann wird es irgendwann ein großes Erstaunen geben. Oh, wir haben unsere Klimaziele nicht erreicht. Wie konnte das passieren? Aber wahrscheinlich ist die Spekulation, bis dahin sind sie längst nicht mehr im Amt und ja, haben sich den Stress nicht angetan, jetzt irgendwas Unpopuläres durchsetzen zu müssen. Und bis dahin, ja, keine Ahnung. Das Kalkül dahinter ist mir auch nicht so ganz klar. Aber naja, ist auch so eine Verschleierungstechnik. Mhm. Und der dritte Schritt? Ja, immer funktionierende Dinge so lange mit kleinen Nadelstichen zu traktieren, bis sie eben nicht mehr funktionieren und dann zu sagen, seht ihr, funktioniert er nicht. Also ein Beispiel dafür ist zum Beispiel der Stromnetzausbau. Also Hintergrund ist ja immer, das Stromnetz ist nicht ausreichend ausgebaut, darum können wir weniger erneuerbare Energie zubauen. Könnte man natürlich sagen, ja, dann gibt mal Gas mit dem Ausbau vom Netz. Aber stattdessen gibt es jetzt im Koalitionsvertrag einen Passus für Fernleitungen, dass sie als Freileitung gebaut werden dürfen. Das hat zur Folge, dass es wieder neue Planungen geben wird, dass es Widerstand von der Bevölkerung geben wird. Da gibt es technisch gute Gründe für, aber es verzögert das Ganze wieder. Ja, also jetzt ist halt alles auf Erdkabel, zumindest die großen Hochspannungs-Gleichstromübertragungstrassen. Und nachher kann man dann sagen, ja, verzögert wieder alles und dann kannst du nachher sagen, ja, seht ihr, Strom ist nicht ausgebaut. Ja, haben wir auch gleich gesagt. Erneuerbare Energien passen nicht zum Stromnetz, ne? Passt nicht. Ja, seht ihr, habe ich es doch gleich gesagt. Ja. Und ja, das gilt auch für jetzt für Solarenergie, ne? Also je mehr du dazu beisteuerst oder vielleicht auch Smart Meter integrierst und dafür sorgst, dass Heimspeicher von der Ferne regelbar sind, dass sie zum Beispiel auch das Stromnetz stabilisieren können, desto weniger Gaskraftwerke bräuchtest du zum Beispiel. Aber das ist ja genau, und deshalb müsste man halt eigentlich Gas geben mit der Digitalisierung des Verteilnetzes, also die untere Ebene des Netzes und mit Smart Metern. Aber nein, was tut man? Man bremst den Ausbau von Dachsolaranlagen. Und damit natürlich auch, wer sich keine Dachsolaranlage baut, baut sie auch keinen Speicher. Hast du auch weniger Speicher, kannst du nachher sagen, seht ihr, funktioniert alles nicht, wir brauchen Gaskraftwerke. Genau. Ich habe sogar schon das Argument wieder gehört, dass ein Politiker, ich weiß gar nicht, wer es war, gesagt hat, ja, die Erneuerbaren reichen ja gar nicht. Das Ja, ist das Argument, was genau. ich schon in den 70ern, 80ern Genau, gehört habe. genau. Und das kommt, so wird da alles so wieder drauf hin, dass es ja gar nicht geht. Ja, funktioniert nicht. Ja. Habe ich auch gleich gesagt. Ja, Ne? genau. Krass, ja. Was bedeutet das denn jetzt für mich, wenn ich jetzt irgendwie mir von irgendeinem Geld eine Solaranlage aufs Dach holen möchte, da überlege, Mach es Würdest du- trotzdem. mach's trotzdem, Ja, und am wie besten gesagt, schnell? Ach, ja, weiß ich. Ja, natürlich, klar. Wenn du die Förderung noch mitnehmen kannst, nimm sie mit. Aber wie gesagt, sie ist halt mit knapp 8 Cent jetzt nicht so wahnsinnig hoch. Also wenn es sich mit dem Eigenverbrauch nicht rechnet, dann rechnet sie sich, glaube ich, gar nicht. Aber das kann ich jetzt so pauschal nicht sagen. Aber natürlich, sie rechnet sich umso mehr,
wenn du eine Wärmepumpe hast als großen Verbraucher und ein Elektroauto. Also wenn du ein Elektroauto und eine Wärmepumpe hast, ist das natürlich ein No-Brainer. Pack dir ein PV aufs Dach, was immer geht. Oder wenn du sonst irgendwie einen hohen Eigenverbrauch hast. Das ist eine wirtschaftliche Frage, kann man schlecht sagen, ob jetzt wirklich diese 8 Cent da so das Zünglein an der Waage sind, dass es kippt von wirtschaftlich und nicht wirtschaftlich, ist stark vom Einzelfall abhängig und mag ich jetzt auch nicht so eine So ein Aussage guter zu machen. Journalist. Echt jetzt? So eine ausgewogene Antwort. Ach je, na gut. Ja, nehme ich mal so zur Kenntnis. Und damit zum nächsten Thema. And now for Lots something weiter. completely different. Ja, Andrea, ja. du hast Quietschende Schuhe. Du hast ja in der letzten Woche eine Studie der Harvard School of Engineering and Applied Sciences angeguckt Gut, dass du das in sagst. Cambridge. Ich habe es mir aufgeschrieben. Und darin ging es um quietschende Schuhe. Warum sollte man sich sowas angucken? Also, das weiß ich jetzt gar nicht ganz genau, warum diese Forschenden sich das angeschaut haben. Sie haben geschrieben, die Idee ist ihnen bei einem Basketballspiel gekommen. Ich meine, jeder kann ja dieses Turnhallengeräusch bei irgendeinem Ballsport, hat man ja sofort in den Ohren sozusagen. Aber die haben ja offensichtlich auch die passende Ausbildung, um das zu untersuchen. Also vielleicht sind da schon vorher Themen erforscht worden, die ähnlich sind. Das kann ich gar nicht genau sagen. Aber offiziell ist der Grund, sie sind bei einem Basketballspiel darauf gekommen. Genau. Und haben sich, und sie haben dann festgestellt, dass es noch gar nicht so genau geklärt ist, warum diese Töne da entstehen, und haben sich dann so einen Versuchsstand gebaut. Da haben sie so eine Glasplatte gehabt, auf den sie immer mit so einem Sneaker, den sie da so draufgeschoben haben, und haben das Ganze mit so einer Hochgeschwindigkeitskamera gefilmt, die bis zu 1 Million Bilder pro Sekunde, glaube ich, macht, und ein Mikrofon natürlich. Und dann haben sie eben immer diesen Schuh da drauf geschoben und die Frequenz der Töne gemessen, die Frequenzen, und gefilmt, wo der Schuh genau wann Kontakt zu dieser Glasplatte hat. Und das haben sie dann noch so bildlich entsprechend umgesetzt, dass es dann da so helle Pixel gab, sodass sie das ganz gut auch auflösen konnten. Und sie haben dann festgestellt, dass dass es immer kurz Kontakte gab, die sich dann wieder abgelöst haben, und diese Geschwindigkeit, mit der sich diese Kontakte fortpflanzen, also wann immer wieder der nächste Kontaktablösungsprozess war, die Frequenz war ziemlich genau mit dem, was sie akustisch gemessen haben. Und deswegen vermuten sie da einen kausalen Zusammenhang. Und das war so ihre Erklärung für das Geräusch. Dann haben sie aber noch weitergeschaut und haben dann statt des Schuhs so Gummiblöcke genommen, die sie dann verschieden hoch. So ein Würfel? Ja, oder? genau, so ein Gummiwürfel, ähnlich wie so ein Topfschwamm, würde ich sagen, so ähnlich vom Format. Und in verschiedenen Höhen haben sie die getestet, und sie haben die einmal so einen glatten Block getestet und Blöcke mit Rillen. Und dann haben sie erstmal festgestellt, wenn sie diesen glatten Block nehmen und auf einer Glasscheibe reiben, dann haben sie so ein breites Frequenzspektrum, also einfach, das ist eigentlich nur so ein Rauschen oder ein Zischen oder so. Wenn sie dann Rillen drauf gemacht haben, dann haben sie halt so einen Hauptton eben, ne? Dann klingt es schon eher wie ein Ton, ein bestimmter, und sie erklären das so, es wirkt wie so ein Wellenleiter, der dann quasi diese Hauptfrequenz so ein bisschen einfängt. Also sind dann die Sohlen Genau. theoretisch frequenzgebend. Genau, also was man dann für ein Profil hat offensichtlich. Und sie haben auch festgestellt, je höher der Block ist, desto tiefer ist der Ton. Und das haben sie dann irgendwie noch sich einen Spaß gemacht und haben dann verschiedene Blöcke kreiert und damit die Titelmelodie von Star Wars an der Glaswand durchgequietscht sozusagen. Erwartet uns dann der neue Basketball-Sneaker, der die ganze Zeit im Hintergrund Melodien quietscht? Ich weiß nicht, ob sie daran schon gedacht haben. Könnte man ihnen vielleicht mal vorschlagen. Aber also interessant daran ist eigentlich, also aus wissenschaftlicher Sicht, dass man halt, wenn man neue Werkstoffe generiert, die bestimmte Haft- oder Gleiteigenschaften haben sollen, dass man die neuen Erkenntnisse dafür vielleicht nutzen kann.
Und überrascht waren die auch davon, dass diese Ausbreitung dieser Ablöse- oder Kontaktablöseprozesse so schnell war, also nahezu Überschallgeschwindigkeit offensichtlich. Damit haben die gar nicht so gerechnet, dass das so ähnlich ist wie bei Erdbeben. Wenn Erdbeben entstehen, dann reiben ja auch Erdplatten aneinander, verhaken sich und lösen sich dann plötzlich, wodurch es dann bebt, oder das ist zumindest ein Mechanismus. Und genau, und dass dann vielleicht das auch für die Erdbebenforschung interessant sein könnte, was sie da herausgefunden haben. Du hast gerade das wunderschöne Wort. Auch kommt jetzt auch in mein neues deutsches Wörterbuch der TR-Begriffe. Kontaktablöseprozesse. Ja, wunderbar. Also bei denen hieß es noch ganz Öffnungsprozess. Also da war es noch ganz, also wenn man es so direkt aus dem Englischen übersetzt, war es noch seltsamer. Ich dachte, das heißt Stick-Slip-Effekt. Ja, aber das ist Das kenne ich von quietschenden Bremsen. Ja, Spricht ja, man von richtig. Das ist so der, Stick-Slip-Effekt. genau, das ist genau dieses klassische Ding. Und die haben aber dadurch, dass das so ganz lokalisierte Effekte sind, nicht dieses dieser grobe Effekt, den du gesagt hast, sondern halt so kleineres, haben die auch anders benannt. Also Mini. Also, weil natürlich, du hast auch das, was du sagst, hat man natürlich auch im Großen, aber da geht es um so ganz kleine, lokalisierte Effekte. Weil der Schuh dann nicht immer Genau. die ganze Genau, Zeit. also man sieht das auch, man kann es sich auch angucken in unserem Beitrag, da sind auch Videos verlinkt, da wie das farblich gekennzeichnet ist. Genau, das ist nicht ein Quietsch, sondern das sind sehr, sehr viele. Dürfen wir noch etwas persönlicher werden? Was kommt jetzt? So, jetzt. Äh, Geht los. Deine Schuhe mit den hohen Sohlen, Ja, lieber Andrea, richtig, ja. die quietschten auch auf Teppichboden, kann das sein? Das ist richtig, genau. Die Also ich meine, wir quietschen laufen egal ja nicht auf auf jedem- Glas, genau. Ja, die quietschten auf jedem Untergrund. Auf Warum das jeden denn? Fall. Das weißt du auch bis heute nicht, oder? Das werden ja ähnliche Effekte sein, davon gehe ich mal ganz stark aus. Ich meine, die haben die Glasplatte genommen, damit sie von unten filmen können, denke ich mal, ne? Damit sie durchgucken können. Aber es war ja kein Reibungseffekt. Auf Teppichboden. Ja, vielleicht ist es, ja. Ein Ich Forschungsdesiderat. werde das mal den Harvard-Forschenden mitteilen und vielleicht mal ein Video schicken und sie können es dann bewerten. Aber deine quietschenden Schuhe waren jetzt nicht Auslöser dieser Berichterstattung, oder? Nein, Basketballschuhe, die habe ich gar nicht. So, okay. Und Verstehe. Erdbeben haben wir hoffentlich auch hier nicht, die ja auch damit irgendwie zusammenhängen. Wir hätten das eigentlich aufnehmen sollen, mal deine Das stimmt eigentlich schon. so akustisches Medium, Ja. aber die besten Ideen kommen einem immer zu spät. Naja, vielleicht beim nächsten Durchbruch. Genau. Die quietschend, also nicht die von Andrea, aber den Artikel über die quietschenden Schuhe und auch den Artikel von Gregor findet ihr natürlich wieder wie immer in den Shownotes. Was ich aber noch habe, ist ein letztes Thema von Gregor, und zwar, du hast dir wieder eine Doku angeguckt zum geheimnisvollen Universum. Genau, das ist eine kanadische Produktion, zu finden in der ZDF-Mediathek, und es geht überraschenderweise um Astronomie. Also das Übliche halt, also die neuen Folgen, die gibt's schon länger, aber jetzt die neuen Folgen sind seit Anfang des Jahres online, sind kosmische Strahlen, dunkle Kräfte, Unendlichkeit, schwarze Löcher, Supernovae und ja, Lebensbausteine, das ist schon ein bisschen älter. Ja, halt so klassische Astro-Doku. Mhm. Also Animationen mit sphärischer Synthesizer-Musik dahinter, dann eine sonore Stimme, die alles erklärt, was man nicht versteht, und dann halt so immer eingeschnitten Wissenschaftler und Wissenschaftlerinnen, die das Ganze nochmal erläutern. Es ist jetzt ziemlich klassische Bauart, aber ich bin da immer hemmungslos verfallen, diese Art von Infotainment. Ich finde vor allem auch die Leute, die sie interviewt haben, das sind auch zum Teil dieselben Leute, die auch in anderen die ich schon kenne, aus anderen Dokus, von einer Doku-Serie, die dann, glaube ich, von der BBC sind und Geheimnis des Universums heißen oder so. Ich kann sie auch alle gar nicht auseinanderhalten. Also jetzt reden wir vom geheimnisvollen Universum. Es gibt aber auch, glaube ich, eine Serie, die heißt Geheimnis des Universums. Egal, ist auch schön. Ist egal, guckt es euch halt an, ist immer spannend. Also ich finde die Leute halt so stark. Das sind alles Leute, die mit so einer totalen Begeisterung und leuchtenden Augen von ihrem Forschungsfach reden. Das macht einfach, und auch sehr anschaulich sind und sehr pointiert und sehr prägnant das alles erklären können. Und
ich finde die Leute da immer echt klasse und allein deshalb macht es Spaß. Ich hatte die ganze Zeit im Kopf, wie du Supernovae gesagt hast und ich mich gefragt habe, ist das die Mehrzahl von Supernova? Sagt man Supernovae? Mhm. Ja. Habe ich auch noch was gelernt. Ja, genau. Verrückt. Das Du muss man auch bei abfragen. den Dokus? Ja, genau. Ich dachte jetzt rein inhaltlich, ich gucke es ja regelmäßig und ich vergesse immer wieder die Hälfte, aber einiges kommt mir dann noch bekannt vor und denke ich, ja, hast du schon mal gehört? Aber da waren jetzt auch zum Beispiel zum Thema Unendlichkeit, dachte ich echt, boah, kann das sein? Also ich dachte immer, mein Halbwissen aus den ganzen Astrodokus, die ich bisher gesehen habe, besteht darin, dass halt das Universum endlich ist im Sinne, wie eine Kugel endlich ist. Sie hat halt keinen Anfang oder kein Ende, wenn du drüber läufst, so als Ameise auf dem Luftballon oder als Mensch auf der Erde, aber sie ist trotzdem nicht unendlich. Und in der Folge Unendlichkeit, die ich sehr empfehlen kann, also die mir auch von den neuen Folgen am besten gefallen hat, ist das noch mal so mind-boggling, fällt mir jetzt auch kein deutsches Wort für ein. Ja, mind-boggling, dass das offenbar wieder eine überholte oder zumindest eine infrage gestellte Lehrmeinung ist, dass es mit dieser Luftballon-Metapher eben doch nicht so ist und dass es halt doch jetzt wieder nach den Erkenntnissen eine offene Option ist, dass das Universum tatsächlich unendlich ist. Und zwar nicht unendlich wie eine Kugel, sondern unendlich. Nee, dass es einfach nicht aufhört. Ne? Also wie auch immer, dass es halt immer weitergeht. Oder eine Kugel ist ja unendlich, aber geschlossen. Also sagen wir unendlich und nicht geschlossen. Unendlich und offen in jede Richtung oder so, glaube ich. Weiß ich nicht. Guckt's euch an. Ja, jedenfalls ist das, ja, für mich war es neu. Ich weiß nicht, wie korrekt das jetzt den Forschungsstand wiedergibt, aber da ja auch viele Forscher und Forscherinnen da interviewt werden, denke ich mal, ist das wissenschaftlich inhaltlich schon seriös und ich verstehe es immer noch nicht, es ist mind-boggling, aber muss man einfach mit leben, dass man nicht alles versteht. Das ist ein schöner Abschluss dazu. Ja? Da können wir uns alle wiederfinden. Genau. Ja, und das war's auch wieder dann für diese Woche mit Weekly. Aber ich sage schon mal, bis dahin, tschüss. Jo, tschüss. Tschüss. Alle reden über KI, wir auch. Mit unseren Infos kannst du die Zukunft mitgestalten. Dafür bekommst du immer mittwochs im neuen KI-Newsletter von T3N alle relevanten News und Trends rund um künstliche Intelligenz, KI-Agenten und vieles mehr direkt in deine Inbox. Abonniere den Newsletter kostenlos. Den Link findest du hier in den Shownotes.